Also sprechen wir natürlich über das Thema Reisen. Also Reisen, wir reisen so gerne und wer nicht reist, vielleicht wird nicht so klug. Man sagt, dass mit Reisen wird man auch klug. Wir treffen so viele Menschen und dann lernen von allen etwas. Reisen ist wirklich toll für uns. Ja. Würdest du beginnen, bitte? Ja. Ja, Rishabh, bitte. Und dann Jayant. Also guten Morgen alle. Das Thema ist interessant und ja, wie Herr Zeni hat gesagt, dass wir sind mit Hilfe des Reisens klug oder schlau geworden. Also es ist bekannt, dass Reisen sie verändert. Sich mit unterschiedlichen Kulturen, unterschiedlichen Menschen und unterschiedlichen Lebensanschauungen zu umgeben, wird uns alle ein wenig verändern. Jedoch wird Reisen das Beste sein, was sie jemals für sich getan haben. Das liegt daran, dass Reisen unseren Geist erweitert und unsere weltliche Weisheit erweitert. Viele Menschen reisen nur zum Zweck des persönlichen Wachstums, aber sie sollten auch wissen, dass Reisen nicht nur Ruhm ist. Es gibt Höhen und Tiefen, genau wie alles andere auf der Welt. Sie werden sich auf dem Weg mit Herausforderungen befassen, oder das ist Teil der gesamten Erfahrung. Es scheint nicht alles persönliche Wachstum aus einer persönlichen Herausforderung. Und nach diesem Thema, ich möchte auch mit euch teilen, was habe ich mit dem Reisen gelernt. Und der erste und zuvorderst ist, dass Reisen mich die Geduld gegeben hast. Wie es gesagt wird, geduldige Schafe gehen viel in einen Stall. Und meine größte Angst war, dass ich nicht gemütlich mit Fremden war. Ich war introvertiert. Aber jetzt habe ich aufgrund des Reisens begonnen, auf meinen Reisen mit Menschen zu interagieren. Reisen hat mir ein neues Maß und Vertrauen vermittelt. Ich bin heute als Person sicherlich selbstbewusster als je zuvor. Wenn Sie reisen, müssen Sie so viele Dinge selbst erledigen, zum Beispiel der Buchung einer Unterkunft, Escort und so weiter. Dazu brauchen Sie selbstbewusst zu sein, um eine Entscheidung zu treffen. Reisen hat mich, anderen Menschen zu helfen unterstützt. Jetzt bin ich immer bereit, anderen Menschen zu helfen. Beim Reisen habe ich meine Zeit zu bewältigen gelernt. Jetzt zahlt meine Zeit mich immer aus. Reisen öffnet unseren Geist so sehr, dass wir in allem etwas Interessantes sehen. Also macht es mich kreativ. Zum Schluss möchte ich etwas äußern. Seit ich auf Reisen bin und hauptsächlich über meine Erfahrungen schreibe, konnte ich auch mein weltweites Wissen verbessern. Wie Sie sagen, ist Reisen der beste Lehrer. Jetzt habe ich genug viel über Reiseziele, verschiedene Kulturen, Traditionen, Küchen gewusst. Ich freue mich darauf, etwas über neue Dinge zu lernen. Jetzt überlege ich mich, wie manche Menschen sich in ihrem Leben langweilen, wenn das Leben so wunderbare Dinge zu genießen hat. Wir müssen nur aus unseren Häusern treten und die unermessliche Schönheit dort draußen entdecken. Und Reisen auch hat mich unterrichtet, dass niemand ist klein und niemand ist arm. Es ist in unserem Gehirn, was wir denken. Also nach dem Reisen
habe ich auch begonnen, die kleinen, die armen Leute zu verstehen. Und ich kann auch ihnen helfen, wenn ich etwas für ihnen gemacht kann und machen kann, ja. Und es hat auch mich interessiert, dass eine kleine Dinge auch bedeutet so viel im Leben. Wie wir sagen, Hund ist der beste Koch und wir sollen nicht das Essen werfen und wir sollen immer das Essen nutzen oder wenn wir das Essen mehr als genug haben, dann wir können auch zu die Bedürfnissen Menschen geben und eigentlich wir werden darauf ein bisschen zu unserer Gesellschaft und zu diesen armen Leuten etwas geben. Und ja, sicherlich, wir sollen das machen. Ja, das war alles von meiner Seite. Danke. Sehr gut, Rishabh. Wirklich gute Punkte da. Also Reisen macht uns unabhängig, klug und tolerant. Und je mehr wir mit anderen treffen während der Reise, desto mehr bewundern wir, wie wenig wir wissen. Wirklich. Okay. Ja, Kunal, reist du auch gerne? Was ist deine Erfahrung? Ja, Bitte. ja, guten Morgen, Sir. Morgen. Ja, teilzeitig arbeite ich auch als Reiseleiter, so muss ich natürlich reisen. Ja, Reisen ist doch, wie Sie schon gesagt haben, der beste Lehrer. Reisen also bedeutet die Bewegung von Menschen von einem Ort zu anderen. Und man lernt viel wegen des Reisens, die wichtigen Lektionen, vielleicht über das Leben durch Reisen gelernt. Und wenn wir unsere Komfortzone verlassen, vielleicht entstehen automatisch neue Herausforderungen für uns. Und wir lernen von neuen Situationen. Und die neuen Situationen beibringen uns. Ja, Reisen, durch Reisen lernen wir neue Kultur, neue Menschen kennenzulernen, Essen, Kleidung, Bastelarbeit und so weiter. Die ganzen Dinge machen uns, geduldig und das ist die Hauptsache. Und wir werden neugierig auf neue Dinge zu lernen. Wenn wir neugierig auf, das bedeutet, wir leben richtig. Wenn wir sind nicht neugierig, um neue Dinge zu lernen, das bedeutet, unser Leben ist nicht gut. Wir genießen das Leben nicht. Und wenn wir reisen, lernen wir das A und O des Lebens. Das heißt Planung oder Managementfähigkeiten. Wenn man viel reist, natürlich man muss im Voraus alles planen oder Management Skills mal sich entwickeln. Und das ist ein sehr guter Aspekt des Reisens. Wir bauen auch gute Gewohnheiten, zum Beispiel Bücher lesen, wenn wir irgendwohin reisen, müssen wir auch uns über den Ort etwas uns informieren, damit wir gut reisen, ohne Gefahr reisen. Und wir bauen auch gute Gewohnheiten, zum Beispiel reden mit anderen Menschen, Geschichte lesen und so weiter. Man wird natürlich tolerant, man reagiert nicht so einfach, man wird geduldig sein, man kritisiert nicht an anderen Kulturen, man wird tolerant. Und wenn man allein reist, man baut auch Selbstvertrauen. Wenn wir reisen, müssen wir auch wieder und wieder Entscheidungen treffen. So analytische Fähigkeiten auch verbessert. So das ist das am besten Punkt des Reisens. Und dank des Internets, dass viele Reisende bekommen heutzutage Sonderangebot und das macht das Reisen auch noch billiger. Und deswegen vielleicht sehen wir viele Menschen reisen noch und noch. Ja, danke. Sehr gut, sehr schön. Ja, als Reiseleiter hast du deine Erfahrung mitgeteilt. Okay.
Schon. Also, Kunal, hast du auch irgendwann bemerkt, dass die Menschen, die reisen, stellen auch viele Fragen und sie schon recherchieren, bevor sie reisen? Ja, viele, aber eigentlich die Menschen oder die Touristen, die aus Ausland kommen, sie sind eigentlich gewöhnlich daran, viele Fragen zu stellen, aber die indischen Menschen, sie sind eigentlich nicht so neugierig auf neue Dinge zu lernen. Sie wollen nur ihre Liste einreichen, dass wir haben auch Jaipur gereist, Jodhpur gereist. Sie wollen nicht die Informationen oder die Kultur, die Geschichte sich einreichen. Aber die Touristen, die aus Ausland kommen, zum Beispiel aus Deutschland, USA, Frankreich, die sind verrückt nach den Informationen. Aha, okay, so ist es. Alles klar. Okay, Jayant, bist du dran oder Rajan? Ja, ich möchte auch Kunal etwas fragen. Ist da wirklich so? Die Indische sind nicht, wie sagt man, neugierig? Ja, meistens. Ich sage nicht 100%, aber ja, meistens. Ich denke, vielleicht die indischen Personen denken, dass sie sollen nicht die Zeit verbringen. Vielleicht sie wissen schon über die den Platz, wie sie besuchen hier jetzt. Deshalb sie sind nicht neugierig, weil sie schon wissen und deshalb müssen sie nicht vielleicht weiter lernen. Sie müssen nur die Zeit ja. Ja, kann sein, aber ich denke, dass zum Beispiel in Jaipur, kann ich sagen über Jaipur, in Amber-Festung vielleicht kommen täglich 10.000 bis 12.000 Touristen jeden Tag. Und ich kann nicht das glauben, dass alle 10.000 oder 12.000 Touristen kennen schon über die Amber-Festung. Vielleicht, das ist auch die Wahrheit, dass 1.000 oder 2.000 wissen schon. Aber wie kann das möglich sein, dass alle indische Touristen kennen schon wissen schon über die Amber-Festung? Aber ja, das ist auch eine Fakt sein, dass sie wissen schon. Ja. Okay, ja, klar. Jayant, jetzt bist du dran. Und dann Rajan. Okay, Jayant, bitte. Ja, hallo, guten Morgen alle. Heute spreche ich über Reisen ist bester Lehrer. Reisen ist der beste Teil unseres Lebens. Wir fühlen uns wohl, entspannen uns und haben die Chance, diese schöne Welt zu sehen. In der Ort seine eigene Identität und Kultur hat. Es gibt viele Lektionen für das Leben, die sehr nützlich für das Leben sind. Als ich 21 Jahre alt war, ging ich nach Italien, um zu reisen. Einem der schönsten Länder Europas. Alles Alleinreisender fühle ich mich im Himmel, als ich eintrat. Alles sieht so ordentlich und sauber aus wie Straßen, Autos, gebaute Himmel, Fluss und Meer. Ich reiste für 10 Tage, in denen ich viele Dinge lernte und die meisten Orte erkundet. Das erste, was ich lernte, war mit meinem eigenen zu arbeiten. Zum Beispiel um ein Taxi zum Mindestpreis zu buchen und ein gutes Hostel zum Leben und dann nach dem
ein checken bei mir Hostel. Ich ging nach Venice. Das sehr sauber und schön ist. Die Menschen vor Ort helfen der Natur in Richtung Natur. Deshalb möchte ich ein paar Bilder von historischen Orten machen. Also nahm ich Hilfe von einer Frau, die mir half und gab auch Vorschläge zu Einkaufsmöglichkeiten und Restaurants. Ich genieße auch die berühmte Busfahrt, die als Gondola bekannt ist und im Film von Schauspieler Amitabh Bachchan gezeigt wurde. Ich esse auch Pizza und Pasta, die weniger scharf, aber sehr lecker ist. All diese Erinnerungen machen mich immer noch glücklich und meiner Meinung nach sollte jeder Mensch die haben und zureisen. In den meisten Schulen können sie nicht darüber unterrichten, aber Reisen ist der beste Lehrer unseres Lebens. Wir lernen so viele Dinge wie die Verbesserung unserer Fähigkeiten und unseres Selbstbewusstseins. Als ich zum Beispiel in meiner Schule war, ging ich mit meinen Freunden zu McDonald's und ich habe kein Vertrauen, um Ordnung zu geben. Ja, es ist sehr einfach, aber zu dieser Zeit ist es für mich ein großes Problem, weil ich weniger Vertrauen habe. Und als ich in Italien war, gab ich meine Bestellung zuversichtlich, weil ich selbstständig war. Wir tun viele Dinge nur für den Körper, aber das Reisen ist die Medizin, die auch für unseren Körper und unsere Seele gilt. Und der beste Teil des Reisens besteht darin, gute Erinnerungen zu haben, die ein Leben lang bei uns und Erinnerungen können auf keinem Markt gekauft und verkauft werden. So, ja, Genau. das ist alles. Alles klar, Jent. Also das ist wunderbar, dass du im Ausland auch warst und dann das richtig genossen hast. Also es gibt auch Menschen, die, also unterschiedliche Menschen reisen auch anders. Zum Beispiel manche wollen mit dem Zug, mit dem Bus oder mit dem Flug. Man sagt, wer reist im Flug, der wird nicht klug. Also was für ein Typ sind Sie? Also wir würden auch das hören. Ich immer buche eine Zug. Es ist billiger. Es ist billiger für mich, aber es ist eine Selbstreise. Alles klar. Okay, gut. Also mit dem Zug reisen Sie gerne. Da kann man dann auch mit anderen und Ruhis. Okay. Rajan, bitte schon. Wir wollen jetzt dich hören. Aber ich denke, Billigkeit spielt es eine Rolle mit dem Zug oder mit dem wie sagt man, Flug. Hier, wenn wir mit dem Bus oder mit dem Zug reisen,
dann erkunden wir vielleicht besser. Das ist hier vielleicht die wichtigste Punkte. Geld hier spielt nicht wichtigste Rolle, vielleicht, ich denke. Nein, erste Klasse, zweite Klasse, dritte Klasse, es gibt unterschiedlich. Wenn man mit dem ersten Klasse also fliegt, dann ist das auch teuer. Ja, aber ich denke, wenn man reisen möchte, dann soll man mit die anderen Personen treffen und man kann nur die anderen Personen in zweiter oder dritter Klasse treffen, nicht in erster Klasse. In erster Klasse ist es allein und kann nicht vielleicht die Personen, die Fremde besser erkundigen vielleicht, das denke ich. Und ja, mit dem Thema, viele Punkte haben wir schon diskutiert und gibt es viele vielleicht positive Punkte von Reisen und vielleicht, ich denke auch, Reisen ist eine Lehre und Reisen unterrichtet uns viele neue Dinge. Am besten, das habe ich, was mir am besten gefallen ist, vielleicht eigene Comfortzone zu verlassen, was die Kunal schon gesagt hat. Wenn du in einen neuen Staat oder in einer neuen Kultur bist, sollst du vielleicht die gleiche reagieren, sollst du alles akzeptieren, sollst du vielleicht alles adaptieren und dann lernt man, wie soll man die gleiche Comfortzone verlassen, dann vielleicht man vergisst eigene Comfortzone und lernt man vielleicht neue und ja, das ist vielleicht eine Lektion, dass wir von eine neue Kultur lernen kann und vielleicht diese neue, wenn man einige neue Kultur adaptieren wollen, dann vielleicht vergisst er die Comfortzone und lernt man vieles. Ja, das denke ich. Und wenn ich verschiedene Kultur oder ja, verschiedene Staat reisen, dann vielleicht ich schätzen die zahlreiche Kultur und die Unterschiede zwischen dieser Kultur. Und ich lerne vielleicht neue Kultur und vielleicht wo man da drin leben und was ist vielleicht die neue Lebensstil, das lerne ich. Vielleicht andere Länder, andere Sitten, das lerne ich beim Reisen. Die anderen haben verschiedene Meinungen und die anderen alle haben verschiedene Sitten. Das lerne ich vielleicht beim Reisen. Und am wichtigsten ist, ich probiere immer eine neue Koch, vielleicht neue Kochkunst, probiere ich, wenn ich reise und dann lerne ich auch die Gesichter unter diese Gesichter, diese Essen, diese Lebensstil. Dann vielleicht, wie sagt man, ich setze diese Kultur und dann kann ich besser verstehen. Und ich kann sagen, wenn man schon über die Kultur wissen, dann kann man die gleiche Ort besser erkundigen, besser vorstellen vielleicht. Und man vielleicht beim Reisen lerne ich auch, wie kann man mit dem Fremden befreundlichen. Man lernt, wie soll man neue Freunde machen und wie man mit diese Fremden treffen und man lernt, wie sollen man vielleicht befreunden. Das lernt man auch beim Reisen und kreative Denken spielt auch hier eine wichtigste Rolle. Kreative Denken ist eine wichtigste Lektion für das Leben vielleicht. Wenn wir um die Welt reisen, dann lernen wir auch neue innovative Denken und werden wir vielleicht kreative. Wir erkundigen neue Wege, neue Situationen. Wir vielleicht kämpfen gegen schlechte Situationen und diese Strategie gegen diese schlechte Situation helfen uns
in unsere reale, aktuelle, wirkliche Leben zu schaffen, zu Rest kommen. Dann lernen wir vielleicht auch diese Strategie und adaptieren auch diese Strategie in unserem wirklichen Leben vielleicht. Und vielleicht die beste Dinge, was ich schon erlebt habe und das möchte ich hier auch erkunden, ist vielleicht der Alter spielt nicht eine wichtigste Rolle. Man kann etwas lernen und ob der Alter sehr hoch ist, man wird alt wie ein Haus und lernt nie aus vielleicht. Man lernt alles. Wenn wir reisen, lernen wir immer etwas Neues. Und der Alter spielt nicht eine wichtigste Rolle hier. Und vielleicht jeden Tag ist ein neuer Tag und mit neuen Situationen treffen wir, mit neuen Start und Möglichkeiten treffen wir. Und während des Reisen sehen wir jeden Tag als neu. Und das wäre besser, wenn wir diese gleiche Lektion ins Leben akzeptieren kann, dass jeden Tag bringt etwas Neues für uns, was gestern schon gemacht hat, sollen wir das vergessen und sollen wir ein neues Leben mit einem neuen Tag beginnen. Und vielleicht jeden Tag kann man von Anfang an beginnen, wenn man von dieser gestigen Stand etwas gelernt habe. Man kann von gestigen Fehlern lernen und ein neues Leben erkundigen vielleicht. Und vielleicht Misserfolge ist eine Lernmöglichkeit. Das lernen wir auch beim Reisen. Beim Reisen geht alles nicht, was wir schon geplant haben. Kunal hat gesagt und das ist immer recht, wir lernen auch managerial Möglichkeiten, aber beim Reisen geht alles nicht, was wir schon geplant haben. Dann lernen wir auch, wie soll man diese neue Misserfolge zurecht kommen. Reisen vielleicht unterrichtet uns, dass diese Misserfolge die neue Lernmöglichkeiten sind. Ja. Das ist vielleicht alles. Danke, Herr Sharma, das ist wirklich wunderbar. Man sollte ja experimentieren vielleicht, höflich sein, bereit sein für alles. Aber man sollte nicht das Haus mitnehmen. Manche wollen alles mitnehmen und nicht neu probieren. Man sollte vielleicht leicht reisen, nicht viele Sachen. Das Essen und viele Kleidungen, manche nehmen alles ganzes Haus mit. Genau, ja, da hast du recht. Experimentieren sollte man schon. Okay, wer ist jetzt dran? Hallo? Ja, Sakti. Hallo? Ja, hallo, guten Morgen alle. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt, Reisen ist der beste Lehrer. Das ist sehr wichtige Thema. Das ist der aktuelle Thema. Fast alle stimmen, dass die Wirklichbildung des Lebens außerhalb des Klasszimmers stattfindet. Klasszimmer mit dem Lehrer, Freunde und Lehrerbücher brauchen früher nur lernen. Aber sie sind nicht die einzigen. Reisen der beste Weg, um Dinge zu lernen. Mit dem Reisen wir können verschiedene Sprachen lernen. Nachdem wir durch von Büchern, App oder Videos gelernt haben, können wir unsere Fähigkeiten erweitern. Wenn wir mit dem täglichen Muttersprache sprechen, durch die Nutzung unserer Sprachunterricht werden beim Reisen hauptsächlich unser Hören und Sprechfähigkeiten verbessern. Wenn wir bereits eine Sprache gelernt haben, ist Reise der beste Weg, diese Sprache zu verbessern. Und durch Reisen wir können über andere Kulturen lernen. Es gibt Unterschiede in Küche, Etikette und Lebensstil zwischen verschiedenen Kulturen. Das Verständnis für verschiedene Kulturen spielt eine wichtige Rolle in unserer Ausbildung. Durch Reisen wir können
auch die Historie der Stadt lernen. Wenn wir durch die Straßen schlendern und Museen, Plätze und gleichen Galerie besuchen, wir die gesamte Historie der Nation oder Stadt direkt von uns sichtbar. Reisen lernt uns nicht nur die Welt wie früher, sondern auch wie sie heute ist. Diese ist der beste Weg, um die politische Situation, das wirtschaftliche Szenario und die soziale Struktur und Welt zu verstehen. Durch die Reisen wir können auch etwas über die Natur lernen und Reisen ist unsere beste Lehrer, nicht nur in Bezug auf Historie, Sprache und Politik, sondern auch in Bezug auf sich selbst. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, bitteschön. Jitendra? Danke. Ja, hast du auch solche Erfahrungen? Ja, guten Morgen alle. Und ja, heute befassen wir mit einem sehr fantastischen Thema Reisen. Und ich müsste sagen, dass jede Reise öffnet eine neue Seite des Lebens. Und je mehr wir reisen, desto besser oder mehr wir lernen. Und das ist total wichtig. Wir bekommen, wir kriegen oder bekommen neue Erfahrungen, neue Ideen, neue Kultur, neues Essen, neue Kleidung. Und ich habe auch etwas bemerkt, dass in Deutschland, ich habe auch schon viele Videos gesehen und ich habe etwas bemerkt, dass in Deutschland Leute sind so bewusst für Umwelt. Aber in unserem Land, Umwelt spielt keine Rolle. Wir machen, was wir will und wir haben etwas mit Umwelt zu tun. Und ich auch glaube, dass Reisen ist sehr wichtig für unsere Gesundheit auch. Und wir haben schon mal in der Film auch gesehen, dass wenn ein Schauspieler oder ein Charakter ist krank, dann der Arzt empfiehlt ihn eine Reise zu Hill Station zu machen. Und wenn wir reisen, wir drücken uns nicht mit gleichem Stress. Und wir sind so, wir holen uns sehr gut an. Und wir bekommen benötigt Energie und Gedanken. Und mehr wir reisen, mehr wir lernen. Das ist total wichtig. Und deshalb, wir haben gesehen, diese Ausländer immer versuchen, eine Reise zu machen. Und jetzt in Deutschland ein Krise für Sommerurlaub ist da. Und dann wir haben Winterurlaub da. Und voraus geplant alles. Und das ist sehr wunderbar für in unserer Kultur. Ich glaube, wir haben eine solche Verständnis oder solche Tradition. Aber wenn wir reisen, machen wir Vergleichen immer. Und unser Geist ist so subtil, dass ihr bemerkt, was ihr das gesehen hat oder was es nicht gesehen hat auch. Und unsere Unterbewusste, wir bekommen alles und dann später, das hilft uns sehr. Ja. Alles klar. Ja, bitte. Das war ja wirklich wunderbar. Wer reist, kann nur sagen, was man erlebt hat, was man gesehen hat. Wenn wir nur von anderen das hören, dann wir denken, ja, wir haben das auch genossen, aber das ist vielleicht nur 10%. Was die Augen selbst gesehen haben, sie sind so wunderbar gefreut, aber sie können nicht. Sie haben keinen Mund.
die Augen können nicht sprechen, was die Ohren gehört haben. Sie haben keine Stimme. Also was man eigentlich sieht, das kann nicht weitergegeben werden. Also man sollte vielleicht viel und öfter reisen. Und dann können wir ja wunderbar erleben im Leben. Und wir sollten darauf nicht verzichten. Wenn wir eine Chance haben, sollten wir das genießen. Ja, also, ja, Sir? ja, willst du auch? Ja, bitte. Okay, Ja, gut. guten Morgen, hallo, ich heiße Jitendra. Heute Thema heißt Reisen ist Besserlehrer. Es ist sehr richtig, Reisen ist Besserlehrer, aber es ist über Person zu Person, was ihre Reisen. Zum Beispiel, ich lerne Deutsch und ist meine Reisen. Während Deutsch zu lernen, ich habe viele Probleme. Ich lerne viele Dinge und ich erkenne andere Personen und ich arbeite. Es geben uns praktische Erfahrung und wir können besser machen. Also von diesem Reisen, ich habe viele Dinge gelernt. Jetzt ich kann andere Person sagen, was ist die Probleme, wenn wir Deutsch mitarbeit und andere Dinge lernen. So von Reisen, es ist über uns, wir können von das lernen und wir können besser machen. Es ist Reisen. Und Reisen ist nicht von fahren und gehen von einem Platz zu anderen Platz. Es ist auch in unserem Leben. Ja. Und das ist alles. Danke. Bitte schon. Sehr gut. Und das Leben ist auch eine Reise, man sagt so. Okay, Freunde, heute habe ich ein bisschen verspätet. Eigentlich, ich fühlte mich nicht so wohl und dann dachte ich, soll ich heute oder nicht. Aber dann, ich konnte mich nicht stoppen. Ich dachte, dass mindestens für eine halbe Stunde können wir machen. Alles klar. Ja, das war alles. Okay, wir treffen uns morgen wieder um 10:30 Uhr. Ja, Jiten? Hallo. Ja, hallo. Vielleicht, was ich gesagt habe, haben Sie nicht gehört. Ich wollte nur... Kein Problem. Ja, das war, Mick war aus. Ich wollte nur sagen, dass heute habe ich einfach verspätet. Ich habe mich verspätet, tut mir leid. Ich habe nicht gut gefühlt und dann wollte einfach das, verlassen. Aber dann konnte ich mich auch nicht stoppen. Und dann dachte ich, dass mindestens eine halbe Stunde, okay, damit wir auch das jeden Tag machen und ab morgen treffen wir